Daniel Schewe steht eine 3200 Kilometer lange Tour nach Griechenland bevor. Dort kommt sein LKW auf die Fähre nach Israel. Daniel hat eine schwierige Zeit hinter sich. Nachdem ein wichtiger Kunde absprang und Daniel seine Rechnung nicht mehr bezahlen konnte, musste er etwas verändern. Ich habe mir meine Firma verkleinert. Ich habe die Lagerei komplett aufgegeben und habe mir gesagt, back to the roots. Ich alleine ein Auto aus. Ich werde jetzt 44. Ich kann den Stress nicht mehr gebrauchen. Und da verdiene ich lieber ein paar Mark weniger. Aber ich arbeite dafür stressfreier. Doch Veränderungen tun immer auch weh. Daniel war sogar kurz davor, alles hinzuschmeißen und der Branche den Rücken zu kehren, um nicht weiter kämpfen zu müssen. Man muss sich dann teilweise zwingen, aufzustehen und sagen, so, ich mache jetzt weiter. Ansonsten verlierst du alles. Aber glaub mir, ich habe so manche Nacht hier im LKW gelegen und wusste nicht mal, wie es am nächsten Tag weitergehen sollte. Da hast du schlaflose Nächte und das ist dann wie so ein Rattenschwanz. Dann hast du keine Konzentration und irgendwie muss es ja weitergehen. Du atmest und irgendwie muss es weitergehen. Also ich denke da bestimmt nicht darüber nach, ich springe jetzt von der nächsten Brücke oder sowas, weil das ist für mich keine Option. Das ist feige und da habe ich keinen Bock drauf. Und es gibt etwas in Daniels Leben, das ihm seinen Erfolg jeden Tag vor Augen führt. Sein eigener LKW, sein Scania R560, den er über 5 Jahre hinweg zu seinem Traumwagen umbauen ließ. Das ist mehr als nur ein Fahrzeug für mich. Und ja, der hat mir auch manchmal schon Mut gegeben, zu sagen, jetzt mache ich weiter. Weil es ist halt für mich ein Traum gewesen, so ein Fahrzeug zu fahren, so ein LKW. So, jetzt habe ich den über 5 Jahre und das hilft. Die Hoffnung stirbt zuletzt. Ich box dich raus. Ein Mann, ein Wort hab ich gesagt. Also halte aus. Ich nehm die Hand für dich ins Feuer und ball die Faust. Ich mach mich stark für dich, ertrag's für dich, weil du dran glaubst. Wenn dich dein Herz verlässt, die Hoffnung stirbt zuletzt. Ich weiß, die Hoffnung stirbt zuletzt.